Daß nicht die Welt dich frage, was es war, worin mein Wert, daß du noch übers Grab mich lieben sollst, vergiß mich ganz und gar, da ich an mir nichts preisenswertes hab, daß keine fromme Lüge du erdenkst, die trefflicher als mein Verdienst mich preist, und nach dem Tod ein besseres Lob mir schenkst, als geizge Wahrheit will ich mir erweist. Lass deine wahre Liebe falsch nicht werden, indem du unwahr Gutes von mir sprichst. Mein Name werde wie mein Leib zu Erde, erbringe mir und dir an Schande nichts. Denn mich beschämt, was ich auf Erden schrieb, und dir wär's Schmach, wer dir so Schlechtes lieb. Dieses Sonett wird vor allem im Zusammenhang mit den später folgenden interessant. Hier redet der Dichter seine eigenen Werke, mit denen er doch den Jüngling preist, schlecht. Als später ein mit ihm rivalisierender Dichter auf den Plan tritt, sieht das auf einmal ganz anders aus. Das war's. ZEBIC